In Furchtlosigkeit und Liebe verbringe ich den heutigen Tag. In Dankbarkeit und Freude. Nur das ist mir gegeben. Nur das ist die wirkliche Alternative. Nur Gott. Daran gibt es keine Wahl. In Furchtlosigkeit und Liebe kommen wir zusammen, in Dankbarkeit und Freude. Wir schenken uns den Himmel. Wir schenken uns Gott. Ja, ich will. Ich will in Furchtlosigkeit und Liebe den heutigen Tag verbringen. In Dankbarkeit und Freude mit Gott, mit Jesus, mit dem Heiligen Geist, mit all den Heiligen, mit all den Brüdern, die mir heute begegnen. Immer wieder neu. Ich begegne mir selbst immer neu. Die Wiederkunft Christi ist jetzt. Der Christusgeist ist mir jetzt gegeben und will sich jetzt durch mich zeigen. Und das kann nur Freude und Dankbarkeit hervorbringen, nur Liebe und Furchtlosigkeit, Hingabe, Vertrauen, Licht, wahre Nähe, Zärtlichkeit, Vollkommenheit, Heiligkeit, Herrlichkeit. Ja, ich will mit Gott den Tag verbringen. Denn ich bin mit Gott. Ich bin Gottes Sohn. In mir ist Gottes Heiligkeit. In mir ist ewige Unschuld. Furchtlosigkeit und Liebe verbringe ich den heutigen Tag, verbringe ich diesen Moment diesen Tag, mein Vater, möchte ich mit dir verbringen, wie du beschlossen hast, dass ich alle meine Tage verbringen soll. Ja, ich will den Tag mit Gott verbringen. Wir gehen alle miteinander, Seite an Seite. Gewiss, dass wir in Gott sind. Dass Gott unser Anker ist. Unser Halt, unser Nährboden.
Und was ich erfahren werde, ist überhaupt nicht zeitlich. Wir gehen über Zeit und Raum hinaus, Bruder. Öffne dich, weite dich. Dehne deinen Heiligen Geist aus. Und lass dich nicht mehr begrenzen. Du bist die ewige Liebe Gottes. Die Ausdehnung seines Geistes. Die Freude, die zu mir kommt, ist nicht von Tagen oder Stunden, denn sie kommt vom Himmel zu deinem Sohn durch meinen offenen Geist. Der Himmel ist inwendig in mir. Ich bin offen dafür, beständig, stets, immer da. Die Quelle sprudelt. Gottes Liebe, das, was ich bin. Deshalb kommen wir immer in Freude zusammen. Der Sohn kann nicht in Nichtfreude sein. Dieser Tag wird dein süßes Gemahnen, Vater, sein. Höre, mein Kind, sei still und wisse, ich bin Gott. Höre auf mein süßes Gemahnen. Du bist, wie ich dich schuf. Dieser Tag wird dein süßes Gemahnen sein, mich an dich, Vater, zu erinnern. Dein gnadenreicher Ruf an deinen heiligen Sohn. Das Zeichen, dass deine Gnade zu mir gekommen ist und es dein Wille ist, dass ich heute, dass ich jetzt freigelassen werde. Welch Gnade, danke Vater, für deine ewige tiefe Liebe zu mir. Für dein letztes Urteil, das mich so befreit. Mich so öffnet. Wir verbringen diesen Tag gemeinsam, du und ich, spricht Jesus. Sprechen wir miteinander. Wir verbringen den Tag miteinander. All die Heiligen, sie sind beisammen. Alle gleichermaßen. Vor Gott sind wir alle gleich. Alle gleichermaßen willkommen. Wir verbringen diesen Tag gemeinsam, du und ich. Und alle Welt verbindet sich mit uns in unserem Lied der Dankbarkeit. Und Freude für ihn, für Gott.
der uns die Erlösung gab und der uns freigelassen hat. Höre den vergessenen Gesang, das Lied der Dankbarkeit und Freude. Da ist nur Liebe. Wir sind dem Frieden und der Heiligkeit zurückerstattet. Wir erinnern uns, was wir in Wahrheit sind. Was uns so natürlich gegeben ist. Wir gehen dahin, bevor die Zeit war. Der Paradies in uns. Völlige Offenheit und Freiheit. Heute ist kein Platz in uns für Angst, denn wir haben die Liebe in unseren Herzen willkommen geheißen. Heiße die Liebe in dir willkommen, Bruder. Du bist es selbst. Du heißt dich selbst willkommen. Schau doch, wie lieblich du bist, wie liebevoll, wie liebenswert. Nicht zu unterscheiden von Gott selbst. Furchtlosigkeit und Liebe verbringe ich den heutigen Tag in Dankbarkeit und Freude. In Stille und Ruhe. In Frieden. Will ich Gott wieder danken. Diese ewige Erinnerung. Für diesen heiligen Augenblick. Einen Lichterfahrung. Meinen offenen Geist
Vater, für all das Licht. Für all die Dankbarkeit und Freude. Heiligkeit und Herrlichkeit. Den Frieden. Vater, für deinen sicheren Schutz, all die Geborgenheit und Einheit. Danke, dass ich so sanft kapitulieren darf. So ein weiches Zurücktreten. Geliebter Heiliger Vater, den Heiligen. Immer wieder neu. Furchtlosigkeit und Liebe bringe ich den heutigen Tag total mit Gott. Jetzt.